Es tönt aber schön, das da. Gell? Sieht auch schön aus da innen. Ja, definitiv. Bist du am Öffnen, ha? Ganz ein cooler Zeitgenoss das. Ja, wirklich, ey. Oh. Einfach nur schnell halt. Verdammte. Leute, wir stecken in der Scheiße. Was? Was denn? Was ist los? Bin gerade von den Resten der Crew begrüßt worden. Was? Niemand hätte so lange da draußen überleben können. Haben sie auch nicht. Sie wurden verwandelt in diese Viecher. Und was machen wir jetzt? Halten Sie Ihre Waffe im Anschlag und bleiben Sie bloß von den Lüftungsschächten weg. Rücken die Ihnen auf die Pelle, schießen Sie auf die Extremität, verstanden? Ah, okay. Haben Sie das Ja, verstanden? pumpisch, ja. Okay. Unglaublich Da noch hilfreich. ein Teil drin. So was? Blöde Wandschränke. Ah ja, stimmt, merci. Ja, man kann uns die Kiste bringen, dann. Ja, du, Ist noch lustig, zum Teil kannst du durchlaufen und zum Teil blockierst du dich. Ja. Bänkli. Da ist irgendeiner ein bisschen unzufrieden, hä? Ja, da oben. Schön, schön. Jawohl, das geht richtig ab. Hinten dran ist noch so ein Böckchen hier an der Wand. So einem blauen Punkt, je nachdem, oder? Oben ist noch einer, Achtung. Ja, Pump ist nicht schlecht. Mhm. Richtig geil. Was, wo ist der jetzt hergeflogen? Egal. Irgendwie hinter mir, ja, egal. An der. Wenn dann die gruselige Musik aber fertig ist, kannst du sicher sein. Gegner alle tot. Tut's genau. Ja, kugelsicher. Was auch immer das war, hä? Ja, schön. Ja, only use my shotgun oder Ja, so. ja, wirklich. Schön neu gekommen und dann One-Shot. In Black Ops, genau. Das gleich. Oh, ein Feuerrad jetzt. Oh! Genau, auch hinter uns. Ja, da durch die Türen, hä? Aber da ist auch noch etwas. Grosses Medikit ist da noch bei mir Ding gewesen. Hat's noch einen Lift? Seems legit, ja. Feuer! Feuer! Ja, genau. Feuer! Isaac! Wo zum Teufel sind Sie? Fast an der Übergangsröhre. Hey, nein, ich muss warten, bis du da unten bist. Geht um. Uns geht langsam die Munition aus. Nur eine Person pro Leiter. OMG. Wow, ich hab's kaputt gemacht. Ja, Hure habe ich nicht getroffen, gell? Du was? Die haben gesagt, ich habe es nicht getroffen. Mhm. Hallo! Was machst du da? Ende. Können Leute denn etwas? Oh, okay. Wie geht der schon wieder da? Was hast du gesagt? Alt, oder? Ja, stimmt. Das habe ich im ersten Dead Space, habe ich die Meldung verpasst. Und nachher habe ich gewusst, dass ich den Jump machen kann, ich musste googeln. Die Anleitung hat es sicher auch da. Oh, das ist aber schön. Ja. Ein richtig süßes Haustierli. Ja. Ah, es sind mehrere von denen gerade, hä? Ups. Ah, der kann nur Sachen schmeißen, ja? Das ist so einer. Au. Schön. Ja. Steuerung ist noch gut gemacht so zum Fliegen. Ja. Ist noch sehr direkt und so. Alter, Alter. Gratis, Straßenstation. Ja. Auch gut. Ist da noch etwas? Sorry. Ich meine, da hinten liegt noch Zeugs, Text, Log und... Der eh kein Mensch. Ja, ja. Also es tut schon so kleine Story-Häppchen erzählen, aber ich glaube, die, die das wirklich wollen wissen, kaufen sich das Game eh selber. Das ist schon so. Norton, sind Sie da? Ja, ich bin hier. Das sollte Sie erstmal aufhalten. Gut. Das SOS kommt von irgendwo direkt über mir. Ich glaube, ich habe den Hauptgenerator des Schiffs gefunden. Wenn ich die Stromzufuhr wiederherstellen kann, sollte sich der Übergang für Sie öffnen. Hä, was soll das? Hier gibt es einen Rechtzeitig Aufzug, der runter. direkt zur Spitze hochgeht. Ich treffe Sie an Ellis Koordinaten. Irgendwie geht das nicht. Sonst tu du mal. Oder vielleicht geht es erst jetzt, nachdem dass die Zwischensequenz oder so durch ist. Kann man dahinter stehen, vielleicht muss ich... Vielleicht kann man nur einen. Das ist zwei. Okay. Nein, der geht von selber immer wieder rauf. Das geht's ja nicht. Müssen wir rechts zweit oder so etwas? Ah, weißt du, dass einen unten behaltet und diesen aktiviert vielleicht? Ja, schau jetzt, schau jetzt. Ja. Nochmal. Schön, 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 mal anschauen. Ja, yeah. So ein paar von diesen grusigen Viechli hier killen. Shotgun like a bitch. Come at me, bro. Oh ja. Ja, ich sehe, du kommst schon gut klar, hä? Ja, ja. Cool. Next one. Immer. Aha. Ah nein, das Maschine gar keine zu kommen, oder? Nein. Gut das? Du kannst du noch ewig randalieren. Ja. Haben wir da sicher noch ein paar? Ja, ja. Ja, schau mal in die andere Richtung, ja. Ah. Hey, nein, oh Scheiße. Irgendwie sind dort die Lichtverhältnisse nicht so optimal. Ja. So. Einfach mal präventiv ein bisschen rumballern. Wo müssen wir jetzt her? Ah. Okay. Geh das mal aktivieren hier. Ah, das muss man auch das zweite haben. Ja. Warte auf Partner. Ja. Okay. Wow. Oh, gut. Hey, wir haben Saft. Der Übergang hat sich gerade geöffnet. Gern geschehen. Rosen, Locke, Sie bleiben hier. Was, ich bin down? Hey. Danke, danke. Gut. Wo sind die? Ah, da oben. Oben, ha? Richtig schäbig, richtig schäbig. So schlau hat es einem, ja. Dann müssen wir da schnell ein bisschen warten, ein bisschen Geduld, ha? Alternativer Ladescreen, ja. Ja, genau, gell, das ist einfach schon so. So. Oh, richtig schäbiger Lift. Ja. Kleiner Sumo-Kampf. Oh, schau jetzt. Noch von Kollegen rum. Du hast es gefunden. Oh, Ellie, Baby. Ich wusste, du bist zu Sturm zu sterben. Captain! Ist er das? Ja, das ist er. Isaac Clarke, es ist mir ein Vergnügen. Austin Buckell, Marco Ops. Und das hier ist Jennifer Santos, unsere kleine Lady mit dem großen Grips. Wenn Sie wirklich das Markerskript dechiffrieren können, dann hat diese Mission vielleicht noch eine Chance. Isaac, danke, dass du gekommen bist. Als ob ich eine Wahl gehabt hätte. Ich weiß, tut mir leid. Aber ich habe dir so viel zu erzählen. Okay, wir müssen hier schleunigst verschwinden. Los, los! Nein, noch nicht. Isaac, wir müssen den Marker stoppen. Die Spur endet am Quartier des Admirals. Sie hat überall an die Wände Markersymbole geschrieben. Die Antworten sind da drin, ich weiß es. Wir können erst gehen, wenn wir wissen, was sie bedeuten. Dann überlass Isaac das Übersetzen. Wir gehen jetzt. Ich helfe Buckell, du Santos. Und los! Kümmer du dich um deine Crew. Die braucht dich mehr als ich. Ist aber noch ein wahrer Held. Ja. Oh, schön, ja. Sie hätten mich wegen Ellie und dem Captain warnen können. Niemanden schert ihr Liebesleben, Marker Boy. So gratis Sachen. Ja, jetzt kann man da auch noch etwas abstauben, da zwischendurch hoffentlich. Komm schon. Ja. Ein Upgrade-Platine. Oh nein, alles ist voll. Das tönt doch gut. Ja, das tönt wirklich gut. Das überschüssige Zeug kann man hier am Bank ja auch verkaufen. Eben. Blim, blim, also. Hier möchte ich die Waffe ein bisschen abzugleichen. Ah, da haben wir schon Plasma Candy. Ja, die sind eh gut. Jetzt hast du auch plus 1 Schaden noch bekommen. Und jetzt noch das plus 1 Schaden aufgenommen. Der Unterschied zwischen dem oberen Tool und. Ja, weißt du, sonst tun wir doch hier mal schnell für die erste Session Pause machen, weil jetzt haben wir 1:10 gezockt. Da muss sicher auch 4 Folgen. Ja. Dann können wir hier noch schnell ein bisschen austüfteln und spielen dann beim nächsten Mal hier weiter. Gut. Ja, hoffe, es hat euch gefallen. He? Ich freue mich auch schon aufs nächste Mal. Merci Colosso. Merci Cletus. Ciao zusammen. Tschüss.